Hier ist alles voll mit Öl. Ganz schön lecker. Ja. Eieiei. Oh Mann. Jo, jo, jo. Guten Abend und herzlich willkommen in... Jo, jo, jo. Hallo und... Guten Abend und herzlich willkommen in einem neuen Video zu diesem wunderschönen Fahrzeug CLS C219 320 CDI V6 3 Liter Diesel. Heute machen wir eine kleine Bestandsaufnahme. Wie ihr seht, habe ich jetzt den guten alten CLS hier in die Werkstatt. Die Arme habe ich schon eingestellt fürs Hochheben. Um Zeit zu sparen, habe ich hier die ganze Unterbodenverkleidung schon abgenommen, so dass, wenn ich jetzt das Auto hochhebe, dass wir gleich anfangen können. Zuerst muss ich sagen, ich habe gemerkt, dass er irgendwie Öl verliert hier vorne. Ich weiß nicht, unten habe ich gesehen, ist ein bisschen, ja, ein bisschen mehr so eingeschmiert mit Öl. Zweitens klappert hinten links irgendetwas. Wenn ich so über diese Pflastersteinwege oder Straßen fahre, dann scheppert es so hin, so wie eine Blechdose. Und das dritte ist vorne rechts, habe ich bemerkt, dass da irgendwie was nicht in Ordnung ist. Wie soll ich das beschreiben? So klackern, irgendwie so komisches Geräusch. Ich weiß nicht, vielleicht ist da Querlenker oder was kaputt, aber der CLS fährt sich einwandfrei. Mal schauen, was es jetzt gibt. Sowieso wollte ich eine Bestandsaufnahme machen, weil es wird auch ein bisschen was passieren mit diesem Fahrzeug. Ich habe da schon was im Kopf, aber ich muss zuerst mit dem Mustang fertig sein. Deshalb gab es auch keine Videos eine Zeit lang, so um die 2 Wochen, weil ich war intensiv, konstant beschäftigt mit dem Mustang, das endlich TÜV hat und so, bla bla bla. Felgenfahrwerk sind eingetragen und so, aber dazu komme ich in einem nächsten oder anderen Video. Jetzt geht's mit dem CLS hoch und dann schauen wir, was uns unten erwartet. Vielleicht haben wir böse Überraschungen, vielleicht finden wir irgendwas unten, vielleicht so Sack mit Gold, keine Ahnung. Von Gold können wir bloß Öl finden. Der Moment der Wahrheit. Im letzten oder vorletzten Video hat jemand geschrieben, Rest in Peace an die Hose. So, jetzt habe ich schicke Arbeitshose. Ne? So, jetzt fangen wir an. Zuerst überprüfe ich hier so, ob es was klackert, wackelt. Wie ihr schon sehen könnt, Bremsen sind neu. Ungefähr, so ich glaube Ende Sommer haben wir die eingebaut. Ja, Klötze sieht man jetzt schlecht, aber die sind auch neu. Winterreifen habe ich schon erwähnt, dass die sind auch letzter Winter neu gekommen. Jetzt schauen wir so ein bisschen, ob wir hier Spiel haben. Ne, das ist alles fest. Hört sich alles gut an. Ja, soweit so gut. Schauen wir uns den Dämpfer an. Also Kompressor vom Luftfahrwerk, von der Elmatic, der ist schon gemacht. Der macht keine Probleme. Die Ventilblöcke hier sind nicht undicht und die verlieren hier auch gar nichts. Sieht man auch so schön. Ja. Zeige ich auch dann von der anderen Seite. Hier sieht man die Gummis. Die sind alle gut. Schauen alle gut aus. Da klappert nichts, poltert nichts, nichts wackelt, hat keine Luft. So, hier schaut ja alles noch gut aus. Eigentlich sollte ich hier jetzt mit so Brecheisen kommen und mal alles besser überprüfen. Aber das schaut ja alles gut aus. Lenkgetriebe gibt es auch nichts. Das ist hier Wasser, weil draußen regnet es. Fangen wir dann hier, andere Seite, schon mit dem Dämpfer an. Der ist auch trocken.
Hier von die Querlenker sind auch alle Gummis intakt und nicht porös, keine Brüche und so. Hier von diesem Querlenker hier sieht man so ein bisschen innen vielleicht, aber das schaut noch alles ganz gut aus. Jetzt mache ich die Karre wieder ein bisschen runter, um zu schauen, ob wir jetzt hier irgendwo Spiel haben. Irgendwas ist da faul, ich weiß nicht, aber schauen wir jetzt. So, wie schon gezeigt, Bremsen neu. Ja. Ja. Hört man das? Komm mal näher. So. Ja, das hört man. Hier habe ich mir das schon alles angeschaut und wenn ich hier das Rad bewege, kommt das Geräusch hier irgendwie aus der Mitte. Kann das Lager sein, kann das was anderes sein, ich weiß es nicht. Vielleicht weiß jemand von euch, was das sein könnte. Schreibt es mir gerne auch in die Kommentare. Aber ich denke, das ist das Radlager. Und das Radlager kann man ja bei Mercedes hier nachstellen oder einstellen, dass der wieder keine Luft hat. Also auf jeden Fall war meine Vermutung, dass hier was nicht passt. Jetzt schauen wir mal weiter. Hier unten, bevor wir nach hinten gehen, zweite Sache war Ölverlust. Wie man das hier schon sieht. Hier ist überall Öl. Hier ist alles voll mit Öl. Ganz schön lecker. Ja. Eieiei. Es kommt von irgendwo da oben. Hier auf der rechten Seite. Das sieht man ja auch hier von diesem Flansch, dass da massives Öl rauskommt. Und so, das muss ich dann von oben schauen. Aber auf jeden Fall ist hier bei dieser Verbindung massiv Öl und Dreck. Und ich glaube, da kommt was raus und spritzt so hier überall das Öl raus. Ansonsten haben wir hier nichts, kein Wasser, gar nichts. Hier haben wir einen Haufen Dreck. Hier ist alles schön trocken. Ja, Lenkgetriebe habe ich schon gezeigt, ist trocken. Und das Öl hier kommt ja auch von oben. Wie gesagt, diese rechte Seite. Sieht man auch hier, dass es so rauskommt. Und dann hier runter. Auf jeden Fall muss man da schauen und das beseitigen, reparieren. Hier Ölwannendicht oder Getriebe haben wir vor einem Jahr neu gemacht, wie ihr das schon vielleicht wisst. 7G-Tronic bei Mercedes. Probleme. Schönes Getriebe, aber macht so ab und zu Probleme bei dem einen oder anderen. Ist ja schon bekannt. Da gibt es ja dieses Getriebesteuergerät, dass da drin diese Sensoren, Ventile oder sowas kaputt geht und bleibt er hängen. Hatten wir schon alles, aber haben wir Gott sei Dank alles gemacht. Da ist alles trocken. Hier DPF. Ist voll. Was gibt es da noch Schönes? Hier hinten füllen wir nochmal den Dämpfer. Der ist trocken. Ich sehe da kein Öl. Das, was jetzt ein bisschen nass ist, das kommt ja vom Regen, von der Straße. Hier sind auch diese ganzen Querlenker-Gummis, Achsmanschetten. Ja, die Achsmanschette könnte man eventuell auch mal neu machen, weil die ist hier schon so richtig, schau mal, so richtig hart, aber das geht noch. Hier haben wir
kein Stiel. Da ist alles ganz in Ordnung. Okay. Und jetzt hier rechte Seite hinten. Dämpfer ist auch trocken. Der verliert auch keine Luft und so, der sackt nicht ab. Es funktioniert, das Luftfahrwerk funktioniert einwandfrei. Ja. Kommt halt nichts. Differential, staubtrocken, alles gut, sauber. Ich weiß nicht, ob da schon mal was gemacht wurde wegen der Schrift hier oder nicht, aber das ist jetzt auch egal, weil das ist schon intakt. Hardy-Scheibe hier schaut gar nicht so schlecht aus. Hier gibt es so einen kleinen Riss, so klitzeklein. Müssen wir jetzt keine Panik schieben. Das ist alles noch in Ordnung, kann man fahren. Im Großen und Ganzen ist hier wieder das Gleiche. Ne? Ist hier die Hardy-Scheibe noch ganz okay. Das müssen wir jetzt nicht ganz dringend wechseln. Ja, die Hardy-Scheibe ist jetzt nicht so wichtig. Wir haben vorne rechts was Wichtigeres zu machen und diesen Ölverlust. Und wenn ich schon hier hinten bin, weil ich habe jetzt die vordere Hardy-Scheibe nicht gezeigt, aber wenn wir schon hier hinten sind, dann schauen wir, was hier nicht in Ordnung ist. Ich habe hier Vermutung, dass das Hitzerschutzblech irgendwie so lose ist, aber ja. Ah, hier. Hier ist diese Halterung durchgerostet. Ja, muss man schauen, was wir hier machen können. Aber das ist genau dieses Geräusch, was man hört, wenn man über so Pflastersteinstraßenwege fährt. Wir zeigen hier nochmal vorne die vordere Hardy-Scheibe. Die ist dann hier. Die ist auch ein bisschen älter, sieht man ja. Aber im Großen und Ganzen ist die noch okay. Ich würde da noch nichts machen und keine Panik schieben. Wie gesagt, wir haben ja Wichtigeres zu tun. So, Fazit, CLS, Bestandsaufnahme. Wir haben 3 Punkte. Erstens, Ölverlust, müssen wir schauen, wo das kommt. Zweitens haben wir hier meine Vermutung das Radlager. Und dann haben wir hinten noch am Auspuff diese Halterung, Befestigung. Wir müssen schauen, ob wir das festschweißen können. Und jetzt muss ich schauen, woher das Öl kommt, was da undicht ist, genau. Hier, Radlager muss ich schauen, dass ich den einstelle. Und hinten das Schweißen machen wir zuletzt. Und das wäre es dann eigentlich. Ich mache jetzt die ganze Unterbodenverkleidung wieder drauf. Dann schauen wir zuerst das Radlager, schauen wir das Öl. Auspuff kann man auch anderes Mal machen, weil das ist jetzt nicht so wichtig. Das war es dann auch mit diesem Video. Ich bedanke mich fürs Zuschauen. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne ein Like da, kommentiert es gerne, abonnieren, Glocke aktivieren und wir sehen uns im nächsten Video. Tschüss!